So ihr Lieben, hier sind wir mit einem neuen Tune of the Week, das ist die Nummer 44, am 30. Oktober 2022. Dieses Lied habe ich auch mal irgendwann in Bräuwerk bekommen und nun auch einigen Pipe-Schülern beigebracht, die dann auch gute Platzierungen auf Competitions damit erreicht haben. Das ist ein Lied von Phil Cunningham und heißt Foul to Govan und das ist sein Slow Air. Das ist ein Lied von Phil Cunningham. Das ist ein Lied von Phil Cunningham. Das ist ein Lied von Phil Cunningham. So, vielen Dank wieder für eure Aufmerksamkeit. Wir sehen uns wieder mit dem nächsten Tune of the Week nächste Woche. Bis dann.